Vor Weihnachtszeit von Tina Wotzak Eine wahre Begebenheit Schwer bepackt mit Sackerl, Taschen und Schachteln Wurde ich an einem nasskalten, regnerischen Nachmittag Von einer Menschenmasse durch die weihnachtliche Einkaufsstraße geschoben Hasten den Menschen so weit das Auge reichte Selbst die Weihnachtsdekorationen in den Schaufenstern Blinkt nervös um die Wette Vor den Glühweinständen stehend Warten die Männer, die sich am Punt schwärmend Weil ihre Frau im Getümmel verloren gegangen sind In den Geschäften war es heiß Und Weihnachtslieder plärrten aus den Lautsprechern Von der gepriesenen, stillen Zeit War nichts zu merken Und ich wollte nur noch weg Alles war mir viel zu laut Auf dem Heimweg kam ich an einer Kirche vorbei Und hatte das spontane Bedürfnis hineinzugehen Eine Welle der Ruhe und Geborgenheit Zog mich in ihren Bann Vor dem Altar war eine große Krippe aufgebaut Umgeben von vielen kleinen, flackernden Kerzen Welch friedvolles Bild stand da vor der Krippe All der Stress und die Hektik waren vergessen Und ich fühlte mich in meine Kindertage zurück Da näherte sich schüchtern Eine Bettlerin Mit ihrem vor Kälte zitternden kleinen Jungen Sie kam aber nicht zu betteln Sondern kniete betend nieder Der kleine Junge hustete sehr Und war bemüht, seine triefende Nase In den Jackenärmel abzuwischen Staunend und voller Andacht Betrachtete er die Krippe Nach einiger Zeit nahm ihn seine Mutter an der Hand Und wollte gehen Da zog er strahlend ein Bonbon aus der Tasche Und legte es dem Jesuskind mit den Worten Hier, ein Zuckerl für dich zu Weihnachten In die Krippe In diesem Moment Hatte auch für mich Friedvolle Weihnacht begonnen Das war's für mich